Jo, ich bin Jam Messer, ich bin bei Splash Festival, ich bin bei Splash Media und wir machen jetzt einen kleinen Playlist zusammen. Okay, also der erste Song, ganz klar, muss ich nicht mal nachdenken, ist no pun intended, Thinking About You von Frank Ocean, weil ich bin kleine Romantiker und so. A tornado flew around my room before you came. Eine Sache muss ich dazu sagen. Wenn du mein Freund bist und wenn ich dich sehe, wie du über Monate jeden Tag hart säufst, dann werde ich mit dir ein Wörtchen reden. Wenn ich sehe, wie du über Monate jeden Tag Frank Ocean hörst, werde ich auch mit dir ein Wörtchen reden. Einfach auf freundschaftliche Basis, weil I see you, you hurting. Zweiter Song für die Punk-Elitisten unter euch, von einer Zeit, wo Punk noch nicht tot war, von Dead Boys, Ain't It Fun. Und direkt im Anschluss nochmal von derselben Zeit, Richard Hell and the Voidoids, Down at the Rock'n'Roll Bar. Diese beiden Songs verkörpern sehr mein Leben. Eine geht darum, entfremdet zu sein, und andere geht darum, dass man kein Geld hat und ein Mädchen zur Bar einlädt, damit sie einem Drinks kauft. Beides sehr relatable Songs. Okay, vierter Song ist von Spot'em Got'em, Attic. Ich fick sehr mit Florida Rap und Spot'em Got'em mit seinem süßen 14-jährigen Psycho-Killer-Gesicht und diesem süßen Song. Ich muss einfach jeder gehört haben. So. Fünfter Song, einer meiner Lieblingsrapper im gesamten deutschen Game, Heini Nüchtern, ist der Song Zwangsneurose. Einfach ein Vibe. Sechster Song, einer meiner Lieblingsartists ever. Shoutouts an C-Punk-Künstler, Shoutouts an Tumblr in 2011. Shoutouts an Dolphin Cam, mein letztes Tape. Der sechste Song ist von Picture Plane, Real is a Feeling. Ich warte immer noch auf, Shoutouts an Ulz Grills und Sanzanats, ich warte immer noch auf meine Vampire-Fangrills. Wenn ich die jetzt hätte, würde ich Picture Play noch mehr ehren können, weil er auch welche hat. Und der letzte Song geht, große Shoutouts an meinen Messias, an die Person, die mir Musik als Weg gezeigt hat, die mir meinen Namen gegeben hat, Jam Messer, die mein Leben gerettet hat, wirklich no joke mit der Musik. Shoutouts an Blut und könnte jeder Song sein, aber ich werde jetzt den Song auswählen, I Don't Know If I'm Happy. Inklusive Shoutouts ans Video. Es ist eine große Kunst, mit ganz wenig Worten so viel auszudrücken und noch eine größere Kunst mit ganz wenig visuellen Mitteln so viel auszudrücken. Also Shoutouts an meinen Messias Blut. Und das ist der letzte Song in der Playlist.